So, das ist ein Mini i1 R56 mit 90 PS, Baujahr 2011. Der hat jetzt 150.000 Kilometer drauf und ärgert mich gerade ein bisschen, weil ich habe gedacht, ich mache was Gutes und tausche den Keilriemen oder den Rippenriemen, und dabei habe ich auch hier den Spanner vom Rippenriemen getauscht. Das ist das Teil hier, seht ihr? Und die Rolle, die sieht man wahrscheinlich gar nicht gut. Die hier sitzt da an dem Arm hier in der Verlängerung. Das hier ist eine Rastnase hier. Wenn man den Arm hochdrückt, dann kann man den da in eine Sperrposition bringen. Ja, auf jeden Fall, den habe ich getauscht, weil ich hatte mal mit einem Mercedes eine blöde Erfahrung. Immer Rippenriemen getauscht, aber nie die Spanner. Dann ist mir mal der Spanner weggeflogen. Habe ich getauscht. So. Und seitdem quietscht der olle Bube wie verrückt. Und ich muss jetzt mal Pause machen, weil ich mache mir jetzt mal, damit man an den Riemen kommt, die Mühe und schraubt das mal alles hier ab. Ihr seht, Rad ist schon ab, aufgebockt habe ich, aber hier überall sind Clips, die man rausnehmen muss. Am besten, ihr kauft euch über eBay oder so eine ganze Tüte von diesen Clips, weil nach einer Zeit kriegt man diese Dinger nicht mehr raus, lebend raus, und dann steht ihr da und kriegt das nicht rein. Oder ihr fahrt einfach beim Freundlichen vorbei und kauft euch neue Clips schon im Vorhinein. Kann unheimlich Stress sparen, damit man nämlich mit der Arbeit auch fertig wird. Ne? Und dann braucht man noch einen T30 Torx, weil da sind zwei T30 Torx drin, die müssen auch raus. So, dann pausen wir mal. So, jetzt sind wir gefühlte 10 Minuten, 15 Minuten weiter. Was ich noch vergessen habe, weil das nimmt kein Ende, da unten ist noch einer bzw. zwei, die muss man rausnehmen. Da sitzt einer, da sitzt einer. Hier unten sitzt dieses Dreiecksblech oder Plastik, das muss auch raus. Das ist mit einem normalen Kreuzschraubenzieher. Dann seht ihr, das Schüsselchen wird schon richtig voll. Also noch zwei. Was ich ja nicht ganz verstehe, dass da unten ist es ein Zehner und ein Kreuzschraubenzieher, da oben brauche ich einen Torx und dazwischen wieder ein Kreuzschraubenzieher, aber na gut, ist egal. Wir wollen uns nicht aufregen, du bist halt ein Engländer-Bub, gell? Da hat der Mini auch noch nichts gemacht. Und dann geht eben der ganze Klimbim hier einfach rauszufädeln. Ich muss jetzt wieder Pause machen, weil ich kriege das einfach nicht mit einer Hand hin, sonst wackelt mir die Kamera. Ta. So, der Klimbim ist raus. Und jetzt sehen wir hier den Rippenriemen, und den kann man eigentlich recht gut ausbauen, umbauen oder tauschen. Aber heute wollen wir an das hier dran, an das hier. Denn das ist der Quietschi hier. Von dem gehen wir aus. Und zwar, wenn man den Rippenriemen tauscht, dann zieht man hier oben, seht ihr das da? Dann zieht man das Teil. Und jetzt fährt das Ding hier ein Stückchen aus. Seht ihr das? Und dann kann man nämlich auch den Rippenriemen abbauen. Aber wir bauen jetzt hier das Rädchen mal ab. Pause. Gefühlte 2,5 Wochen später, dabei waren es sicher nur 5 Minuten, habe ich diese Schraube hier rausgedreht. So, und jetzt passt mal auf, die Schraube hier, das ist ein T30 Torx, allerdings mit einem Loch braucht der drinnen. Das heißt, wenn ihr nicht so ein T30 habt mit einem Loch, dann, naja, dann geht es vielleicht trotzdem, weil auf der Rückseite kommt man schön mit dem Gabelschlüssel dran, das ist ein Zehner. Und wenn man den aufdreht, dann kann man hier vorne das mit der Zange festhalten. Aber ich würde euch vorschlagen, schlagt im Internet zu und kauft euch so einen Satz so ein Sicherheitsteil
Spitz. So, ich habe es draußen, also sobald der Schrauben raus ist, fällt einem das quasi sowieso schon entgegen. Das ist also das ominöse Rädchen und auf dem Rädchen sind noch zwei so, ja, was soll man sagen, Wellenvergrößerer. Ich hatte mir schon gedacht, Mann, das ist doch niemals ein 20er Durchmesser. Und da haben die tatsächlich hier so ein Schräubchen eingesetzt, ein 6er. Ich halte es nicht aus, echt, Alter. Aber man sieht schon, wow, das hat gearbeitet. Na gut, es ist 150.000 drin. Dabei gibt es ja nicht mal eine Serviceanweisung für das, dass man das prophylaktisch tauscht, sondern es wird einfach getauscht, wenn es ist. Sowas sollte man eigentlich alle 100 tauschen, kostet fast gar nichts. Ich habe das gesehen für 25 Euro bis 35 Euro, je nachdem, wo man's holt. Vielleicht auch 45. Wie gesagt, das ist ja auch der hübsche Engländer hier, der hat ja auch einen Franzosenmotor drinnen und die Teile finden sich ja auch beim Peugeot. Naja, gut. Für ein Peugeot ist das eine ganz normale Konstruktion, weil dieses Rädchen, das ich jetzt ausgebaut habe, da ist die Riemenscheibe, das treibt hier drüben dann die Wasserpumpe an, so als Antreibszwischenring. Wenn also mein Quietschi nicht beseitigt wäre, dann muss ich auch noch hier das Rad an der Wasserpumpe tauschen. Das glaube ich aber nicht. Aber warten wir das mal ab. Denn was ich sehen kann, ist, dass das Lager hier so ein bisschen schon Spiel hat. Obwohl es so eigentlich gar nicht so schlecht ist. Ne? Geht weiter. Ich bin jetzt lustigerweise einen Tag später, weil ich habe zwar die Rolle getauscht, das Quietschen war aber noch feuchtfröhlich da. Also bin ich mittlerweile hergegangen und habe am nächsten Tag hatte ich mir hier von der Wasserpumpe, hier hinten sitzt die, das ist eigentlich die andere Seite, die dieses ominöse Rädchen antreibt, habe ich mir die beiden besorgt. Nun ja, klaro, das war nicht mehr gut. Man sieht, wenn man das sieht, vielleicht sieht man es besser im Video, jetzt sieht man es nicht. Hier sind lauter Risse drinnen. Ne? Ich hoffe es, das ist es. Ne? Ich hoffe es, das ist es. Es ist auch ein leichter Durchmesserunterschied, wenn man die zwei vergleicht. Also ein bisschen was hat es von dem Rädchen schon abgetragen. Ne? Und dann hoffen wir, wenn wir das montieren, dass das Quietschi weg ist. In jedem Fall, die Schrauben waren sehr leicht angezogen. Man kommt da gut dran. Man braucht da auch nicht gut eigentlich gegenhalten. So, ich filme jetzt von unten, aber die Kamera ist jetzt unten geschwungen. Also das geht nicht richtig. Ich filme jetzt von unten. Ich habe jetzt dieses Rad von der Wasserpumpe hier endlich draufgeschoben gekriegt. Na, das ist ein Akt. Man kriegt das ja relativ einfach runter. Aber wenn du dir nicht genau merkst, wie es drauf war, dann bist du chancenlos, dass du das wieder drauf kriegst. Und zwar musst du zuerst ein Stückchen höher, sonst geht es nicht an der Achse vorbei. Na, viel Spaß, Leute. Aber es geht. So, es ist vollbracht. Ich habe wieder alles drinnen. Die 3 Schrauben hier habe ich festgezogen. Tag 3 Mini. Jo, also gebracht hat das nicht viel. Er quietscht immer noch. Zwar nicht mehr so stark, aber er quietscht immer noch. Jetzt habe ich durch Zufall entdeckt etwas und war schon am Schrauben und dann musste ich jetzt abbrechen, weil ich doch noch ein Dokumentationsvideo machen möchte. Hier, das ist der Spannarm, den hatte ich auch getauscht als erstes, mit dem der Rippenriemen gespannt wird. Hier sieht man auch, dass der Bolzen, der den Arm in der entlasteten Stellung, also jetzt ist es nicht gespannt, festhält, hineingedrückt ist ein Stückchen. Eigentlich ist gedacht, dass man mit dem Sechskant hier in die Entspannungsposition hochbringt. Klappt aber nicht, wenn man kein Spezialwerkzeug hat, weil man kann hier ist nicht genug Platz zum Drehen. Und deshalb mache ich das immer anders. Ich hebe das Auto hoch, dann schneide ich mir eine Dachlatte zurecht, die stecke ich dann hier drunter und dann lasse ich das Auto ab. Und damit drückt es mir den Spannarm bis in diese Entlastungsposition und dann nehme ich einfach die Dachlatte raus und dann habe ich schon so.
Ich habe heute einen neuen Riemen. Und was stelle ich fest? Diese Riemen sind unterschiedlich. So, ihr seht das jetzt, der eine hat Rippchen, der andere hat keine Rippchen. Und der so verschlissen aussieht, das ist der neue Riemen. Und der so cool aussieht, das ist der alte Riemen. So, wir haben also einen Riemen, der vorher drin war, Conti 6 PK 894. Und was man mir gegeben hat, war ein Gates Micro V Horizon 6 PK 900.